Warte. Einlenken, dass ich nicht an dem Pfosten ankomme. Aber da habe ich es geschafft. Hey, ich kann bald zittern. Crazy. Ah. Ja, nein, wo geht man da? Das ist ja alles eine Autobahn. Haben einfach die oben eine Füllung oder die unten dran? Boah, heftig. Oh. Koriander ist nicht geil. Nee. Hey guys and welcome back on my channel. Ich habe gedacht, ich nehme euch heute mal mit. Ein Daily Vlog. Ich gehe mit den Kollegen auf Basel. Dann gehen wir nice Lunch essen. Und dann gehen wir noch Royal Donuts ausprobieren. Und zwar ist das so eine Donuts-Kette. Die hat, glaube ich, in Köln ist der erste Laden aufgegangen und da haben sie ganz verschiedene Standorte. Frankfurt, Berlin, halt in Deutschland, und jetzt sind sie auch in die Schweiz gekommen. Endlich! Ja, und das gehen wir gerade testen und dann drehen wir noch ein Video im Auto. Es ist gerade Morgen, 9 Uhr, um 10 Uhr fahre ich los. Ich muss zwar noch Sachen einkaufen und yes, dann holen wir sie ab und driven together auf Basel. Guys, a little, das liebe ich ja, Hängeohrringe, ganz sehr. Also, meine Brille ist angelaufen, das liebe ich übrigens auch. So, meine Haare stressen mich gerade extrem. Ich muss die kurz hinterher binden, meine Freunde. Dann kann ich einen kurzen, kurzen, aber richtigen kurzen Food Haul machen im Auto. So. Okay, was habe ich gekauft? Wo bin ich gesehen? Vorher bin ich im Sursi Park gesehen, bei Ex Libris gesehen, habe eine DVD gekauft. Und zwar der hier. Den kannst du nicht online schauen. Sehr nicht nice, weil ich eigentlich nicht gerne DVDs kaufe. Ja, ich hätte ihn online kaufen können, aber nein, habe ich nicht gemacht. Ich kaufe lieber die DVD. Genau, DVD. Dann bin ich im Lidl gesehen und habe ganz viele Sachen gekauft. Und zwar Rucola-Salat, Nüssli-Salat. Was habe ich noch? Die Datteln. Ich liebe Datteln. Eigentlich nur die vom Fine Food von Coop, aber ich denke, die sind auch geil. Ich probiere die mal aus. Die sind weich und das ist sehr nice. Dann Nüsse. Litschi, die werde ich unbedingt probieren. Ich habe noch nie Litschi gehabt. Ich glaube, die sind, also ich habe gehört, die sind sehr geil, darum gonna taste it. Dann Salatsauce. My favorite thing in the whole world. Zwei Avocados. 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 Und das Trinken. Angie, wenn du das siehst, es tut mir leid, ich habe nicht gewusst, ob du auch gerne Arizona hast, aber ich glaube, wer hat schon nicht gerne Arizona? Aber darum habe ich ihr jetzt keins gekauft. Kann sie sich dann irgendetwas nehmen, was sie auch wirklich gerne hat oder was sie Bock drauf hat. Genau. Ich werde das Ganze jetzt wieder einräumen und ja. Dann, jetzt werde ich gerade schnell schauen, wir haben um fünf vor elf abgemacht. What time it is. Hey, einfach super. Es ist genau 56. Das heisst, ich habe noch 10 Minuten. Bahnhof bin ich in 5 Minuten. Nicht einmal, aber bis ich alles zusammengepackt habe, bis ich wieder ready bin. Ich würde sagen, ich packe jetzt mal meine Sachen zusammen und nachher, ja, geht's los! Come on, off your seats. I'm gonna tell you about a beat. Side to side, jump to the left, stick it glide. Do the hold down. Ich glaube, da lässt mich rein. Ja. Boom, boom, clap. No, mommy, don't be shy. Look how she at, shape like a dead. What do you mean? Oh, what do you mean? Like me, care for you. I am happy now living without you. Mein Auto bremsen, quietscht. Ich weiß gar nicht, was hier rauskommt. Ich gehe jetzt mal in die You got Toilette. me sipping easy, hand What? over heart. I'm that I'm get out alive. Wieso bist du schon noch! Oh mein Gott! Ich hab gedacht, sie kommt erst am 5 an. Okay, warte, jetzt müssen wir sie überraschen. Okay, es ist 4 ab. Jetzt müssen wir sie überraschen. Hab doch gehört, du schreist. Fuck, ich hab gedacht, du bist noch nicht da. Ja, ich bin jetzt gerade vor 2 Minuten angekommen. Alter! Oh, warte jetzt. Was? Ah, die ist hure geil. Hä? Die Jacke ist hure geil. Gell? Oh, Jesus Gott. Kann man mal schauen, wie du reagierst? Ey, ich habe mich jetzt aufgenommen, weißt du, wie ich gefahren bin? Ich bin vorher noch einkaufen. Wirklich? Ja. Ich bin eine DVD geholt im Ex Libris. Und dann bin ich zuerst mal in die Tiefgarage. Ich gehe sonst nie in die Tiefgarage. Und nachher ist dort richtig eng gewesen, aber es sind so viele Leute dort, logischerweise Aber jetzt. so ist egal, sonst ist nicht so eng. Eigentlich nicht, nein. Aber und das war ein Pfosten gewesen. Was hast du Und nachher bin ich rein und ey, ich bin so nah an diesem Pfosten gewesen, ich habe richtig angefangen zu zittern. Und ich habe nicht gewusst, wie ich jetzt da wieder ausbessern kann, ohne dass ich an diesem scheiß Pfosten ankomme. Ich habe es geschafft. Bist du gerade gestanden oder schräg, oder was? Schräg. Ich wollte dann noch ausbessern und dann bin ich immer näher gekommen an diesen Pfosten. Und dann habe ich gedacht, Scheiße, wie muss ich jetzt einlenken, dass ich nicht an diesem Pfosten ankomme. Aber da habe ich es geschafft. Hey, ich habe bald zittern. Nein, schlimm. Oh Gott. Aber wir müssen das Ding eingeben. Wir müssen das Ding eingeben. Beim Haupteingang, Ausgang, also immer rauskommst, Ah, nachher Tram hast. Ah, du bist unbegrenzt. Ja. Ja, also schau du nachher. Ja! Du musst ich da mein Internet brauchen. Okay. Bei mir ladet es nicht. So ein Scheissdreck. Also. Wir schauen mal die. Ich weiss eben nicht, ob es der ist, den ich so geil finde, aber Wir schauen, der ist, du Schlussendlich. kommst da aus dem Eingang aus und da ist ja die Tram. Und dann ist noch Burger King und so. Dort. Ich hoffe, es hat Parkplätze. Oh, genau. Also weißt du, es wird beim Bahnhof wird es ein Parkhaus haben. Dann müssen wir einfach in das, ja. Nein, nicht da. Ja, und nein, weißt, vielleicht finden wir so irgendwo einen Parkplatz. Ja, aber jetzt hast du Ja, irgendwo bei einer Firma oder so. Was? Ja. Basel. Dann fahren wir auch dort noch ein bisschen im Zeug um, bis wir einen guten haben. Ja, schau, da hat es ja 700 Parkhäuser. Post, Parking, Parkhaus Südpark. Ja, Da also. wären wir noch ein bisschen näher beim, weil der Royal Donuts ist irgendwo da noch im Zeug umeinander. Ist das auch in der Nähe vom Bahnhof? Ja, das ist gerade hinter dem Bahnhof. Also man muss schon noch ein Stück Aber ich laufen, denke, das ist ja noch ein bisschen im Städtchen oder so. Weil dann können wir nachher nur da durch den Bahnhof laufen. Weil ich habe jetzt eben das Menükarte ein bisschen angeschaut von diesem Bowl-Zeug. Ah, schon? Ja, und das hat sich eben herausgestellt, dass Ah ja, da kannst du auch im Mega etwas holen. Eben ja. Nein, also ich schaue dort noch. Ja, weil weißt du, du hast halt irgendwie so 5, 6 Schritte. Kannst du du hast irgendwie zuerst ist das dort, wo du deine eigene kannst machen? Ja, voll, Ach, geil. ja, voll. Also, das ist das gleiche Gute. Ja. Mal, ich denke mir halt so ein bisschen helfen und nachher kommt das Dessert, wo richtig. Ja, ich kann halt schon nicht gern Lachs, oder? Oder irgendwie sonst Aber kannst so. du auch Bulli und so haben, glaube Ja, von Bulli hat es eben nicht gegessen. Nur beim anderen. ich. Ah, scheisse. Ja, Chicken egal. Teriyaki hat es dort gegeben und ich so, ja, okay. Nachher geschaut, so, wo der ist. Ich so, Ja, ich werde schon nicht verhungern. Aber jetzt, du mal auf dem Maps schauen, wie es aussieht. Ja, das ist Fotos, das ist ein Aber ich bisschen glaube, wir falsch. müssen es nicht einschalten. Wir müssen einfach Einfach mal Richtung Basel fahren. Und nachher, Ich muss auch einfach mit Südpark. auf die Schilder schauen. Das wäre noch Autobahnausfahrt! wäre noch von Vorteil. Autobahnausfahrt ist immer so ein bisschen. Burger King, was auch immer. Ist etwas Und trinken dabei? Yes. Ach gut. Oder? Ich bin ja im Lidl gesehen und da habe ich Arizona gesehen und da dachte ich, soll ich dir auch Arizona? eins? Habe ich dir auch so eins gekauft, habe ich gewusst, ob du es gerne hast. Ja, ich glaube schon. Hättest du gerne gehabt. Es kommt Aber das drauf ist an, gut. es kommt drauf an. Was hast du heute schon alles gemacht? Ex Libris Lidl. Alles. Ja, musst. Produktiv sein. Ich schwöre. Also 54 Minuten zeigt es jetzt an. Und da durch die Stadt wird wahrscheinlich ein bisschen crazy. Ah. Nein, wo geht man da? Das ist ja alles eine Autobahn. Ich habe Wein dabei! Nein, da habe ich gewonnen. Hat Dürfen sie wir noch natürlich Wein nicht säufeln, weil sonst gibt es gerade das Also Billett ich schon, weg. aber du. Nein, ich habe nicht gerne Wein. Hast du nicht gerne Wein? No. Auch Weisswein nicht? Nein. Auch Bier nicht. Ja, Bier habe ich auch nicht so gerne. Aber was hast denn du gern? Wenn Du, Smirnoff. Ja, kein Wunder, hast du Arizona gekauft. Oh shit, habe ich gar nicht gesehen! Hure gut! Ich schwöre. Hey, der Zufall! Aufmerksam. Ah, übrigens, ich habe noch abgeschminkte Pads gekauft, habe ich vergessen zu sagen. Ich habe meinen Einkauf gezeigt, weißt du? Hey, jetzt! Oh, schau, jetzt habe ich es. Nein, das ist Salatsauce. Salatsauce hat sie auch noch gekauft. Eben, hast du jetzt geschaut? Einfach mal auf die Autobahn. Ja, das wäre ein Anfang. Kann auch überlassen. Also Richtung Ammersee in dem Fall. Ja. Immer nicht richtig Nein, Luzern. stell dir vor, über Land, weißt du, wie lange hast du? Da habe ich rausgenommen. Ach, Trottel. Ich bin so eine Dumme, oder? Ah, schau, welchen Film habe ich gekauft. Kennst du den? After Passion. Ist das nicht der, was auf einem Wattpad-Ding? Ah nein, das ist After. After Passion. Den gibt es auch auf Netflix, nicht? Nein. Nein, eben nicht. Vielleicht hat es ihn mal gegeben. Auch bei uns nicht, vielleicht im Englischen. Ich habe es, glaube ich, auf Englisch gestellt. Und das ist letztes Jahr, glaube ich, After Truth rausgekommen und das ist der zweite Teil. Ich wollte eigentlich nicht kaufen, aber habe ich oft gehört, habe ich gedacht, der Film muss geil sein. Und dann habe ich gedacht, ich muss noch kaufen. Und eben, es gibt ihn nie. Du kannst ihn auch nicht online schauen. Okay. Das ist so dumm. Also die meiste Zeit musst du eigentlich auf der Autobahn sein. Ja, du kommst schon gerade in der Stadt selber, kommst ab der Autobahn. Wait a minute. Bist du mal zu Basel gewesen, richtig? In der Stadt? Ja, was heisst richtig in der Stadt? Bist du manchmal zu Basel gewesen? Also einfach für ein Konzert eigentlich. Durch die Stadt. Okay. Also, ich würde sagen, wir gehen jetzt los. Wir hoffen, wir kommen heim an. Jetzt haben wir 11:15, wir haben eine Stunde, das werden wir etwa um Viertel ab zwölf jetzt sein. Hoffentlich. Aber wir müssen vielleicht vorsichtig fahren, weil es Eis hat. Ja, auf der Autobahn, glaube ich nicht. Sollte, glaub ich, schon gut sein. Also? Ah, das wollte ich ja filmen. Das ist verdammt schön da. Das Ding. Das Graffiti. Die Umgebungsursi kennt es, aber for the people not around Sursee. Also richtig schön. Also, sagen, wir melden uns nachher nochmal. Hey, ist echt schön. Ja, voll. Oh, jetzt dann, nach dem Tunnel. Das wird geil. Würdest du schon gut machen? So Leute, wir sind gerade unser Food geholt. Sie, ihr Subway, ich meine Bowl. Ich bin gespannt, ob die geil ist. Und jetzt sind wir auf dem Weg zu den Donuts. Woo! Haben einfach die oben eine Füllung oder die unten dran? Hi! Also, meine Lieben, wir sind im Royal Donuts gewesen. Wir müssen anstehen, aber nicht so lange. Da haben wir unsere geilen Donuts. Machen wir dann noch mit diesen Thumbnail. Ja, voll. Aber die werden wir erst nachher essen. Jetzt nehmen wir zuerst mal unser Lunch. Oh mein Gott. Das schmeckt geil. Boah, heftig. Oh. Vor allem Kokosnuss schmeckt geil. I love so. Die werden wir nachher speisen. Wahrscheinlich werden wir dann wieder auf Sursee driven, dass wir dann wieder Hunger haben. Weil wir jetzt zuerst mal unser Mittag essen. Ach, Trottel, was Gabeln noch haben! Kennst du das Video? Das ist so dumm. Ja, ich schwöre, ich hab's genau gewusst. Also. Es hat im Fall Poulet gehabt. Schon? Ja, mit Barbecue und normales. Und dann haben sie noch vegetarisches Poulet gehabt. Ja, weißt du, ich habe ja da unten noch das T-Shirt an. Aha. Das ist so eng. Schon? Ja. Da muss man vorher schnell aufknöpfen. So, doch ein bisschen. Ich bin gleich froh, hat mir den Gewackli zwei gegeben. Also das Ganze. Ja. Ja, nur Hunger. Ja, zum Glück. Ey, ich nehme immer zwei. Ein halbes würde mir nie länger. Ja, aber 16 Stutz ist schon verdammt viel. Wie viel wäre eins? Also ein halbes? 99. Oha. Ja, okay. Ja, es ist ja wirklich verdammt viel. Eben, in Du hast, glaube ich, da etwa 16 Stutz gezahlt. Ja, aber in England, da zahlst du nichts. Da kommst du Nein. sogar, eben, Getränk. Hättest jetzt hier ohne Getränk, also das ist viel. Stimmt. Das ist echt verdammt viel. Mm. Mm. Schmeckt verdammt fein. Okay, schmeckt Ja, echt geil. Poulet. Hast du auch Poulet drin? Mhm. Ich weiss nicht, wieso ich Kokosnuss-Dings oben dran noch einen da habe. Die merkst du ja nicht. Da habe ich noch. Oh, geil. Ich muss gerade rasch filmen. So. Nein, ich will nicht zoomen. Ich war einfach so ein Space gewesen. So. Und gut. Ja, du, dir auch, gell? Ja, merci. Mm. Das Poulet ist geil, jetzt muss ich Feta probieren. Mm. Mhm. Ist gut. Mhm. Ich glaube, Kuhmilch ist nicht scharf. Schon. Ja, zum Glück. Gott, das hätte jetzt können nach hinten losgehen. Also manchmal schmeckt das so penetrant. Schon. Feta, hey. Es gibt so viele verschiedene. Kannst du das Ding schnell einschalten, dass ich da ein bisschen auflasse? Ah, jetzt kannst du sie nicht mehr rauflassen. Vorher konnte ich sie runterlassen. Ja, so. Hilft das echt? Weiß nicht. Koriander. Habe ich ja schon lange nicht mehr gehabt. Jetzt probiere ich mal ein bisschen von allem. Eier habe ich auch. Was machst du? Ich habe 20, aber kann immer noch nicht essen. Wie sieht Koriander aus? Doch, das Grüne. Okay. Boah, weißt du, Koriander ist nicht geil. Nee. Was? Was ist es da? Irgendetwas habe ich jetzt gehabt, was nicht geil ist. Warum hast du den genommen? Boah! Nein! Koriander ist nicht fein. Warum Ja, hast du den ich weiss nicht, ich habe gedacht, ein bisschen etwas Grünes. Ich habe nicht gewusst, wie Koriander schmeckt. Ah, egal, ich habe nicht so viel von dem. Aber eigentlich ist es so geil. Der Rest ist geil. Mm. Also, wir lassen uns das jetzt noch schmecken. Und dann melden wir uns nachher nochmal, gell?